Du bist kein richtiger Biker, wenn du nicht mindestens 1000 Kubik hast. Ich kriege immer wieder Kommentare, wo Leute sagen, entweder eine Maschine ist jetzt aber 1000 Kubik, 1 Liter Maschine. Und ich muss sagen, ich finde es immer wieder schockierend, dass immer noch Leute darüber diskutieren. Und ganz ehrlich, bevor ich mein erstes Motorrad gekauft habe, bin ich mit einem Roller rumgefahren. 2 Jahre lang. Und ich muss sagen, ich hatte genauso viel Spaß wie mit dem Motorrad. Klar, du bist jetzt nicht so weitere Strecken gefahren. Das ist der Vorteil von einem Motorrad. Das ist ein bisschen komfortabler und schneller in der Hinsicht. Um die Frage zu beantworten, ja, du kannst mit jedem 2- oder 3-Rad genauso viel Spaß haben, egal wie viel PS du hast. Und wer andere anhand von solchen Kriterien bewertet, nun, der muss wahrscheinlich was kompensieren. Und in dem Sinne, ride safe.